music. Just can't get enough. Ich esse gerne Suppe. Ich esse gerne Suppe. 이 엑소 계란의 수프? 이 엑소 그리는 수프? Oh no. 이 엑스포 그리는 스포? Huh? Again, do it again. 이 엑스포 그리는 스포? Ich, Expo, Kinnerin, Spo. Wait. Like 이 엑스포 그리는 스포. 이 엑소 결혼의 수프? Ich esse Karamellsoße. Okay. So. Ich esse gerne Suppe. Oh. Ich Almost. Die Katze tanzt im Regen. Die Katze tanzt im Regen. 너무 어려운. Die Katzen tost Immobilien. Katze ist Immaterial. Die Katze tost Timorion. 네, 코츠도 테머래요. 네, 코츠도 테머루. Channel your inner German ancestry. 네, 코츠도 테머루. Ni protze trotzdem, wenn du I'm just getting the Korean version of it. 한국말 말해요. 독일 아니에요. Die Katze tost Timorion. That's what I said. Kurze? Is it close? No, not really. Die Katze? Yeah. I don't know. Katze tanzt im Regen. In Im Regen. At the end, it was just like. Ich putze mir die Zähne. Ich putzte mir die Zähne. Ich putze mir die Zähne. Ich putzte mir die Zähne. Ich putzte mir die Zähne. Ich puste mir die Zähne. Ich puste mir den Zähne. Ich puste dir den Sonne. Ah, irgendwas mit Sonne. Nein. So. Ich poste dir die Sonne. Ich puste mir die Zähne. Ich puste. Seele. Sehne. See. Segel. Zähne. Ja, Ich puste mir die Zähne. Zähne. Ach, ich putze mir die Zähne. Ah. heute scheint die Sonne. Heute scheint die Sonne. Heute scheint die Sonne. Heute scheint die Sonne. Heute? Heute scheint die Sonne. Ah, heute scheint die Sonne. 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 Ja. Ein Pinguin schwimmt im Pool. The penguin swim in the pool. Wait, Ein- German style? Ein Pinguin schwimmt im Pool. Ein Pinguin schwimmt in den Pool. Ja. Ein Pinguin schwimmt in den Pool. Ein Penguin schwimmt in der Pool. Ein Penguin schwimmt in der Pool. Ein Penguin schwimmt.
Ein Penguin swims in the pool. Ein Pinguin schwimmt im Pool. Ich gehe heute einkaufen. Ich gehe einkaufen. Ich gehe heute einkaufen. Ich gehe heute einkaufen. Ich gehe heute einkaufen. Gehe heute einkaufen. Kaffee? Kaufen. Ich gehe heute einen Kaffee. Ich gehe heute in den Coffee. Ich gehe heute in ein Café. It developed. It was something else. Ich gehe heute. Ich gehe heute einkaufen. Yeah, I go shopping today. yeah. Der Bus kommt zu spät. Der Bus kommt zu spät. Der Bus Der Bus kommt zu spät. kommt zu spät. Der Bus kommt zu Der Bus kommt zu spät. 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 Zu spät. Der kommt zu Der Bus kommt zu spät. Der kommt zu space. Der kommt zu space. Der kommt durch Space nach Space. Oh, I didn't know space was a German word. Der Bus kommt zu Der Bus kommt zu spät. Eine Ente trägt Sonnenbrille. Jesus. Eine Ente Ente trägt trägt Sonnenbrille. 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 Brille. Okay. One more time. Okay. Ja. Sonnenbrille. Ja. Good enough. Trägt es Ein Ente trägt Sonnenbrille. Brille. Ein Ente Trägt Sonnenbrille. trägt Sonnenbrille. Yeah, it sounds like pillar, but with like. Ein Ente trägt Sonnenbrille. Ein Ente trägt Sonnenbrille. Ein Ente trägt Sonnenbrille. Sonnenbrille. I enter tractor in the Sonnenbrille. I love the little question mark at the end. I enter, that sounded more English. I enter the zone with the tractor. Enter. Ente? Ein Ente trägt Sonnenbrille. Eine Ente trägt ein Sombrero. I have absolutely no idea. Sonnenbrille. Oh, A duck is wearing sunglasses. Lass uns in den Park gehen. Lass uns in den Park gehen. Ja, good. Lass uns in den Park gehen. Lass uns Lass uns in den Park gehen. Lass uns in den Park gehen. Lass uns in den Park gehen. Yeah, I'm saying language family. Don't let me know. Lass uns ins Park gehen. Lass uns in den Park gehen. 10 Ziegen ziehen 10 Zirkuszelte. 10 Ziegen 10 Ziegen ziehen ziehen 10 10 Zirkuszelte. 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 Oh, Jesus. 10 Ziegen. 10 Ziegen zählen. Ziegen zählen. I know I'm missing one, but it's okay. Zirkuszelte. 10 Ziegen Zirkuszelte. 10 Ziegen Zirkuszelte.
Sorry, I don't. Es ist sehr Segen in der Kruste. Die Segen in der Kruste. Naja, they are falling on the crust. We all devolve. Sie sehen, sie sägen. More words than were said. Yeah. It was like saying Segen. Ah, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, senna zucca zum Zoo. Yeah. 감사합니다. 고생했습니다.